10, laut! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 und Schluss. Ja, bitte sehr. Ja, und dann lade ich Sie ein. Es gibt einfach nur Modelle in dem Leben. Genau. Wirklich, und das ist ein Traum. Gestern noch sind wir hier wirklich, ja, haben wir einen Regen gehabt, wo wir dachten, das geht überhaupt nicht. Wir finden heute uns alleine auf diesem Platz und jetzt ganz im Gegenteil. Und es soll so bleiben bis Dienstag. Und von daher lade ich alle ein, herzlich zu uns nach Weingarten zu kommen, das Fest gemeinsam zu genießen. Und ich hoffe, dass die Inzidenzen, ich bin sicher auch ein wenig wird es auch bei uns steigen, aber dass wir es auch realistisch abbilden können und sicherstellen können, dass das nicht nur bei uns, sondern dann auch in den nächsten Monaten in Baden-Württemberg insgesamt möglich sein wird. Deswegen herzlichen Dank auch Ihnen, dem Ministerium. Und jetzt freuen wir uns, dass wir jetzt eröffnet haben und dann jetzt einen kleinen Rundgang machen hier auf unserem Festplatz. Und wir aber jetzt die Chance bekommen haben mit diesem Modellprojekt des Landes, muss ich sagen, ich bin stolz. Ich habe mich wahnsinnig gefreut um die Welfenfestkommission, weil wir innerhalb von 4 Wochen dieses Fest, das normalerweise in 6 Monaten vorbereitet wird, durchführen können. Und dass wir heute starten können, ist für uns ein Riesengrund der Freude. Und ich glaube, auch in den nächsten Tagen werden hier viele Menschen kommen, zu uns nach Weingarten kommen und dieses Fest, das erste seit fast einem Jahr, wieder gemeinsam genießen zu können. Es war wirklich so, wir dachten eigentlich nur Livestream wäre möglich und hier unten vielleicht den Drive-In. Aber dass es jetzt, wenn man auch diese Kinderaugen sieht und wie die sich freuen und auch insgesamt, was man als Feedback bekommen hat, ist es eigentlich wirklich ein ganz tolles Dankeschön. Auch wenn es wirklich sehr, sehr anstrengend war, aber das lohnt sich dann einfach auch. Und da sind wir sehr dankbar, dass wir da den Zuschlag bekommen haben. War das ein Problem, den Mehraufwand organisiert zu bekommen? Nee, also das ist einfach eine ganz tolle Zusammenarbeit zwischen der Stadt und der Welfenfestkommission und nur deshalb hat es auch wirklich funktioniert und es war wirklich ganz, ganz toll und nochmal vielen Dank, weil sonst hätten wir es wirklich nicht hingekriegt. Ja. Wir haben im Prinzip unser Welfenfest zu weiten Teilen neu erfinden müssen. Heute Abend zum Beispiel unser wunderschöner Start unter unserem unsere tolle Fahnenübergabe im Schlössle gestreamt, sodass viele auch dazu hören können und mitfeiern können mit uns. Es ist praktisch alles neu erfunden worden und das in so kurzer Zeit. Aber es hat Spaß gemacht. Es hat eine Kreativität ausgelöst, von der wir wahrscheinlich vor 4 Wochen uns noch gar nicht träumen lassen konnten. Und dass alle mitgezogen haben, das zeigt einfach auch, dass wir eine wunderbare Gemeinschaft hier in Weingarten haben. Und ich glaube, es werden viele Weingärtlerinnen und Weingärtler die nächsten 5 Tage gemeinsam feiern, auch mit unseren Gästen, die hoffentlich auch zu uns kommen werden. Was ist das für ein Gefühl, hier heute stehen zu dürfen? Es ist ganz ungewohnt und ich bin wirklich dankbar, dass die Stadt, dass so viele Ehrenamtliche, das Gesundheitsamt, das Ministerium das auch möglich gemacht haben, nach sicheren Wegen gesucht haben, auch wieder Leben und Begegnungen möglich zu machen. Denn man merkt so richtig in der Region, jetzt im 2. Sommer, wo die ganzen Kinder- und Heimatfeste so nicht stattfinden können, es fehlt richtig was. Und natürlich brauchen wir auch Erfahrungswerte und deshalb bin ich sehr dankbar über das strenge Hygienekonzept, aber auch die wissenschaftliche Begleitung, weil wir uns ja schon darauf einstellen müssen, auch die nächsten Monate noch mit der Pandemie zu leben und trotzdem den Menschen auch wieder mehr Begegnungen im sicheren Rahmen zu ermöglichen. Und da ist das ein ganz wichtiger Schritt auf dem Weg. Was ist das für ein Gefühl, heute das Welfenfest eröffnen zu dürfen? Ja, ich bin natürlich sehr dankbar der Welfenfestkommission der Hochschule der Stadt Weingarten, dass sie dieses aufwendige Modell beantragt hat, dass sie sich bereit erklärt, ein Bürgerfest unter bestimmten Hygienegesichtspunkten, Abstandsgesichtspunkten, Überprüfungsgesichtspunkten durchzuführen, damit wir Erkenntnisse bekommen, in einer Pandemie, in dieser Pandemie auch solche Feste durchführen zu können. Mit Blick auf die Delta-Variante, ist da ein bisschen Bauchweh da, wenn man jetzt sowas wieder erlaubt? Oder? Generell gilt für die Delta-Variante wie für alle anderen Varianten auch, wir müssen darauf achten, nicht zu übertragen. Das heißt, geimpft zu sein, getestet zu sein, Abstand und Hygienegebote einzuhalten. Das wird hier auch
Kontaktnachverfolgung zu machen, keine Infektionsketten auszulösen, wenn es im Einzelfall mal zur Infektion kommt, weil die Delta-Variante einen höheren Ansteckungsfaktor hat. Das alles wollen wir jetzt bewusst berücksichtigen. Vielleicht hatten man mehr Bauchweh bei der Delta-Variante, aber gleichzeitig wird sie die Dominante werden und wir müssen jetzt einfach auch die Erfahrungen machen, mit ihr umzugehen. Wir haben Gott sei Dank im Moment vergleichsweise niedrige Inzidenzen. Das heißt, es ist auch für uns jetzt möglich, das in einem verantwortbaren Rahmen auszutesten. Super. Vielen Dank, Herr Lucha.